Eine Heilwurzel. Sunst nix hier, ha? Eigentlich wollt ich ja e bissel Bakaresh erkunden gehn. Wegen einer Rune. Damit ich da schneller hin und her reisen kann. Dolok, wart einmal. Was willst du, Mora? Was machst du hier? Ich brachte Geschenke für die Assassinen. Rohlinge aus Erz. Rohlinge aus den Feuern Nordmars. Dafür soll ich ein Artefakt aus dem Tempel bekommen. Aber es wurde gestohlen. Gestohlen von dummen, gierigen Moras. Was hast du jetzt vor? Was glaubst du wohl, Mora? Wir passen auf die Stadt auf. Ja, das merk ich. Hilf mir, die Untoten zu besiegen. Moras wie du sind schuld an dem, was geschieht. Ich traue dir nicht. Ihr plündert, was ihr könnt. Und dann haut ihr ab. Ihr habt keine Ehre. Ja gut. Die Orks sind aa net besser. Wo ist der Tempel? Im Süden. Dort, wo die toten Moras herkommen. Was kann ich tun, damit du mir vertraust? Ich vertraue nur Daro. Er ist ein guter Kämpfer. Er hat Ehre. Wenn er dir vertraut, dann gehe ich mit dir zum Tempel. Ja, sag mal, ich bin ein Bayer. Ich hab auch eine Ehre. Und scheinbar gibt's bei diesem Tempel lauter Zombies. Wart einmal. Meine Rune, wo ist die? Da ist keine. Die liegt normalerweise wieder irgendwo rum, gell? So wie immer. Man muss grad finden. Dieses blöde Ding. Heilwurzel. Nehm ich mit. Ein Fläschchen. Eine Pfeife. Ja gut, Bakaresh ist nicht besonders groß, gell? Irgendwo muss er liegen. Normalerweise. Die Frage ist, wo? Giores. Ja, so, mein Kumpel. Kennst dich du aus, ha? Bist du auch überfallen worden? Na ja. Nein. Ich bin überfallen worden. Ach was. Aber ich konnte mich in die Stadt retten. Das sehe ich. Was hast du jetzt vor? Na, ich bleibe hier. Ich habe bereits mit Julio gesprochen. Er sagte, ich kann bleiben. Können wir handeln? Ich bin untröstlich, Vater der Geschäfte. Aber diese plündernden Nomaden haben mich ausgeraubt. Und dann waren da plötzlich diese Untoten. Es war schrecklich. Sie haben alle gekämpft und da bin ich schnell abgehauen. Komm zur Sache. Wenn du ein tapferer Mann bist, dann bring mir meine Waren zurück. Gut, was sind das für Waren? Es sind acht Kisten. Ich glaube, ich habe meinen Namen darauf geschrieben. Sie haben mich vor der Stadt auf dem Weg überfallen. Ja, scheiße. Sechs Kisten da, acht Kisten auf der anderen Seite. Hey, bald narrisch. Dafür hab ich die Rune, seht das? Da liegt's. Gott sei Dank. Wo ist denn dieser Daro? Jeder spricht von dem. Kein Schwein da. Da ist auch keiner. Ja, sag mal. Da lauern die Zombies. Die kemmen, oh. Unter Ruckel kemmen's. Sag mal, wie viel kemmen da? Tausende. Schau dir diese Performance an. Meine Framerate bei 7. Das Vieh, ja, in den Staub mit ihm. Werde ich zertreten. Okay, Burm, haut's zu. Genug für alle da. Beliar wartet auf dich. Packen wir den Säbel aus. Jetzt wird's ernst. Und ich komm von hinten. Michi fällt von hinten auf. Seht das? Na gut. Futter für die Würmer. Alle beseitigt. Ja, da haben wir noch mehrer. Weiter, geh her da. Ich werde das Biest töten. Oh. Der is weggert. Ich brauch en Flammenwerfer. Ich glaab, der is e bissel wirkungsvoller. Ja, sagt's mal, ihr Orks, habt ihr Zeit? Ich hab e paar Freunde mitgebracht. Sag mal, wo seid ihr? Kein Schwein mehr da. Das Vieh werde ich zertreten. Hey, das. Den hat er schon umgehaut. Respekt, sag ich. Wer noch? Ja, schau da, dieser. Ach, da is eine Höhle, schön. Die hab ich gar nicht gesehen. Das is blödes Skelett, schön. Der bringt mich um. Wo kann er um? Ja, wart einmal. Der ballert schon. Einen kurzen Schluck muss ich mir genehmigen. Weg das. Weiter geht's. Ja, sag mal, da wird an jeder Ecke gekämpft, schön. Bin ich blöd? Hauen wir mal den weg. Liegt schon. Nein, nicht der Ork. Dieses Skelett da muss weg. Weg das. Beine ab. Der hat die ganze Höhle voll schon. Ja, sag mal. Hab ich nicht mal ein Schild gehabt? Kann das sein? Ja, los, die Abstecher. Das war zu erwarten. Au. Ein verfluchter Sklave. Das war er. Ja, schau dir mal das an. Das nimmt kein Ende. Wann bleibt's so? Ja gut, warte mal. Kurz einmal en Heiltrank reingepfiffen und weiter geht's. Schau dir das an, wie die kommen. Und er kämpft schön. Einer gegen alle. So, mal schön, wie die. Da bin ich blöd. Die sind mit dem Stecker besser als ich mit dem Schwert. Hau ab. Hau den rein. Ja, in den Staub mit ihm. Und er kämpft um sein Leben schon. Vergeblich. Weg mit dem. War nix hier, ha? Weiternehmen. Merkt das? Jeder mischt mit. Respekt, sag ich. Ja, sag's einmal. Nimmt das einmal ein Ende? Einer noch, ha? Erst einmal. Du wirst mich nicht mehr belästigen. Es gibt zumindest en Haufe Erfahrungspunkte, gell? Is schon mal gut. Jetzt is natürlich die Frage, wie weit hammer noch? Ach so, das war's schon. Schwere Kiste. Ach so, wart emal. Das kennten die Kisten mit Stahl sei, ha? Was hat er gesagt? Sechs Stück? Drei hab ich. Drei Stück hab ich. Brauch ich noch drei. Gold. Nimm her mit. Ja, pass mal auf. Drei Kisten brauch ich noch. Ja, was hat die da erinnert? Eine Erzader. Wieder eine von diesen elenden Kreaturen. Und? Da hammer nix. Ja, schön. Da is nix mehr. Drei Kisten hab ich gefunden. Ja, is dran, den seh da. Sie kämpfen immer noch. Ja, liegt schon. Jawohl. Staub mit ihm. Drei Kisten hab ich. Ja, was tut denn der da ummert? Ja, schau dir das an. Da hammer Zombies. Jetzt bin ich grad noch auf der Zombie-Jagd. Das Vieh hacke ich in Stücke. Genau. Geh ohne. Weg das. Ich renn von hinten auf. Weg damit. Oh. So, der is weg grad und der noch. Oh, jetzt hat er sich absteche lassen. Futter für die Würmer. Weg mit der Waffe. Ja, Mora, weg mit dir. Was möcht der? Sag mal, spinnst du? Eine Ruine, schau dir das an. Eine zombieverseuchte Ruine. Ja, wieder eins weniger. Alter, bleib da. Gib Nachschlag. Was is das? Ein rastloser Späher. Ja, was tun die da? Schau dir mal das an. Was gibt's da? Unzählige Tote, schön. Aber keiner greift an. Warum nicht? Oh, einen mutigen Kandidaten hammer. Der was Besonderes, ha? Also mal, ein Fechtmeister. Was is denn da, Matt? Bin ich auf dem Gipfel. Wow, schau mal das an. Was is denn das da? Alter. Was is das? Gehört das noch zu Bakaresh, ha? Wow. Hätt ich nicht erwartet. Schau dir das an. Jetzt is die Frage, wie komm ich da runner? Außenrum, ha? Irgendwie.